Geehrte Zuschauer, herzlich willkommen im Lebensforum Wohlstand aus Erfurt. Wir fahren fort in unserer Serie Phänomen Anastasia mit Teil 3 von Band 5. Wer sind wir? Ich wünsche Ihnen aufschlussreiche Minuten. Phänomen Anastasia, Band 5, Teil 3. Wer sind wir? Ich begrüße im Studio Herrn Konstantin Kirsch. Hallo, Herr Kirsch. Hallo, Herr Jungwirth. Es geht weiter. Wer lenkt den Zufall? Ja, jetzt ist ein ganz besonderes Kapitel. Dieses Buch ist ja im Prinzip so herausragend, weil Herr Maigret sagt, ja, ich finde diese Vision so gut. In den ersten Büchern war er immer so zweifelnd und jetzt hat er sich ja dafür entschieden. Und genau in dieser Euphorie kommt der Dämpfer. Es wird ihm eine Kassette überreicht über einen Vortrag von einem wissenschaftlichen Forscherteam, die diese gesamten Bücher als Auftakt genommen haben, um das Ganze zu erforschen. Sie haben ihn teilweise beschattet, haben diverse Menschen besucht und interviewt. Also eine sehr aufwendige Recherche. Auch wo er auf Zypern war, dann haben sie dann dort die Menschen im Hotel befragt. Sie wollten im Prinzip alles rekonstruieren, was er erlebt hat, und haben das gesamte Phänomen und ihn sehr genau untersucht. Und das ist einerseits sehr interessant, das ist sehr quasi knapp wissenschaftlich. Sie nennen es auch das Phänomen Anastasia, wie wir auch diese Serie nennen. Und sie kommen dann zu einem sehr krassen Ergebnis in 2 Punkten. Zum einen, bezüglich dem Herrn Maigret, sagen sie, er existiert nicht mehr. Er ist quasi wie ein Spielball, wie eine Art Marionette. Sogar so krass, dass man überlegen sollte, in seinen Papieren, in seinem Ausweis, das Geburtsdatum auf das Jahr 94 zu verändern, weil... Wo Anastasia kennengelernt hat, ja. Genau, den Unternehmer, den es vorher gab, den gibt es so nicht mehr. Er ist quasi komplett verwandelt. Und bezüglich Anastasia kommen sie zum Ergebnis, dass sie wohl die Geschicke der Menschheit aus dem Hintergrund steuern würde. Also sie gehen da sehr, sehr fragend hinein, die Wissenschaftler. Es ist im Prinzip ein sehr interessanter Vortrag, wie sie das sehen. Nicht aus dieser persönlichen Sicht des Menschen, der es erlebt, dem Herrn Maigret. Sehr sachlich. Sehr, sehr sachlich. Und das Ergebnis ist für ihn aber so niederschmetternd, dass er so richtig die totale Sinnkrise kriegt. Und das ist dann auch das nächste Kapitel schon wieder. Weil von wegen, er war gerade so begeistert. Ich konnte daran glauben, alles dafür geben. Und dann plötzlich, ja, habe ich eigentlich überhaupt eigene Gedanken oder eigene Gefühle? Werde ich fremdgesteuert von Anastasia? Da hat er wieder so eine Art starke Trennung zu ihr als Gefühl. So, was ist da eigentlich los? Und das haut in eine schwere Depression eine ganze Woche lang. Also so. Er trinkt da auch ein bisschen, gell? Ja, nicht nur ein bisschen, richtig deutlich. Und er sagt, so Mensch, er hatte angefangen, die Bücher zu schreiben, weil er es leid war, eine Maske zu tragen. So als Unternehmer immer quasi keep smiling und alles gut. Und er hat da ein paar auch Ausführungen drin, dass vieles an sogenanntem schlechten Verhalten von der, ich sag mal, bürgerlichen Mitte gemacht wird, die einerseits immer glücklich und erfolgreich erscheinen wollen, aber hinter dieser Fassade einiges läuft, ob es Alkohol oder andere Drogen sind, was auch immer. Und das wollte er nicht mehr bei sich selber. Daraufhin hatte er geschrieben. Aber durch diese Tonbandkassette war er einfach richtig am Boden zerstört. So richtig so am Ende seines Sinns. So richtig heftig. Es geht dann weiter, ein Deprogrammierungsversuch, also sich sozusagen ein bisschen loszuketten. Ja, das ist dann ein Versuch von einem alten Bekannten von ihm, Wladislaw heißt der auf ihn zukommt und in diversen Aspekten ähnlich redet wie diese Wissenschaftler. Allerdings so kumpelmäßig, so, sag mal, was ist mit dir los? Bist du noch du selbst? Du wirkst ja irgendwie wie fremdgesteuert. Also so ein paar Sachen ähnlich, wo er so trifft und sagt, Mensch, leb doch mal eine Woche wieder normal. Was dann heißt, raus in die Welt, gut essen, leichte Mädchen, lass uns Spaß haben, so ungefähr. Und dann denkt er so, weiß nicht so ganz, hab's nicht mit Prostituierten und er so, ach komm, wir sind doch Unternehmer, jeder will uns doch haben, ist doch kein Thema und wenn du wieder richtig bei Sinn willst, dann dann will ich mit dir Unternehmen aufbauen, sagt dieser Bekannte.
Ja, und der Herr Mekre willigt dann ein und der Wladislaw hat dann da schon was organisiert, wo sie dann da 2 Frauen abholen und in ein Gasthaus fahren. Und ja, dann folgt dieses Kapitel, das heißt unsere Realität. Ich bin nicht so ganz klar, was mit uns gemeint ist. Vielleicht so auch die Realität von vielen Menschen, wo einfach ja, ins Gasthaus und Schminke und ein Stück weit auch Theater. Und es ist wohl so, dass es sich so gefügt hat, dass eine von diesen 2 Frauen eine gewisse masochistische Ader hat oder auch sadistisch, genau kann ich es nicht einklassifizieren. Sie hat wohl einen ehemaligen Liebhaber, den sie mal verprellt hatte, angespitzt. Da kommen jetzt welche in das Gasthaus, die mich anbaggern wollen. Und das ist wohl schon eine Art Ritus, das macht sie wohl immer wieder. Das erfahren die beiden dann, dass dann der Ausgang wird blockiert und sie können wohl nicht entrinnen. Und es ist dann wohl angebahnt, dass dieser Ex-Liebhaber von der einen Frau dann diese beiden Männer, also den Herrn Mekre und seinen Bekannten, dann verprügeln wollen. Der ist ja auch nicht alleine, der hat ja auch noch ein paar Freunde dabei, die denen helfen. Ja, genau, so leichter lokaler Mafiosi oder sowas. Mhm. Und dann der Freund will abhauen, der Herr Mekre sagt, ach komm, lass uns das nochmal richtig bechern, dann merkt man dann nicht mehr so. Nix, genau. Ja, und ganz plötzlich ändert sich dann die Szenerie. Die Szene komplett. Alle schauen plötzlich zum Eingang, selbst die Musiker, also auch mit Tanzfläche und Musik, völlig erschrocken. Anastasia taucht auf. Sie hatte Schwierigkeiten, das reinzukommen, weil sie eben nicht hochgetakelt ist. Dann hat sie dann ein paar Fichtenzweige sich an die Ohren geklemmt und die Tasche ein bisschen geändert, den Rock etwas eingerissen, ein bisschen neckischer zu wirken, sonst kommt man da wohl nicht in dieses, ich sage jetzt mal, Etablissement rein. Und dann hat sie wohl auch von anderen Frauen noch ein bisschen Schminke geliehen bekommen, dass sie dann da überhaupt Einlass gefunden hat. Und setzt sich zum Tisch dazu, begrüßt sie und da Wladimir Mekre völlig, wie kommst du hierher? So, ja, ich habe gespürt, es wäre vielleicht ganz gut. Und dadurch ändert sich das gesamte Gefüge. Und es erscheint zuerst so, als ob der Herr Mekre mit der Anastasia gefahrlos dieses Lokal verlassen kann. Mhm. Sie gehen ans Ufer, ans Meer. Da mag ich noch einen kleinen Einschub sagen. Ich hatte mich erst gewundert, was das heißt, Meer. Weil er lebt ja, seinen Privatwagen in Novosibirsk. Sie sind nur kurze Strecke gefahren. Und es ist südlich von Novosibirsk, 90 Kilometer entfernt, ein großer Stausee. Ungefähr doppelt so groß wie der Bodensee im Süden von Deutschland. Mhm. Ich vermute, dass dieser Stausee gemeint ist. Sie sind ans Meer gefahren, ans Ufer. Das ist ja schon 1000 Quadratkilometer, ist eine große Fläche. Ja. Ja, und an diesem Ufer tauchen dann plötzlich beim Spaziergang wieder diese Mafiosis auf. Und jetzt erst recht. Und dann schlägt es allerdings nochmal komplett um die Geschichte, indem andere Damen von diesem Etablissement auftauchen, mehrere Prostituierte, inklusive einer, die dann plötzlich unter dem Bademantel eine Kalaschnikow rausholt. Und dann werden diese Banditos dann doch mal noch richtig... die Anastasia schreit ja doch noch mal. Sie schreit sehr stark, das ist der erste Schritt, wo sie alleine da war. Sie schreit so laut, dass diese Männer, die angreifen wollen, erstmal nur zusammenzucken. Und als dann die anderen Prostituierten dazukommen, hat dann Wladimir und Anastasia freies Geleit gewissermaßen. Und die sind dann da so und sagen, diese 2 fasst du nicht an, so ungefähr. Es geht dann weiter nach dieser tollen Geschichte mit Deine Wünsche. Ja, sie kommen wieder nach Hause in die Wohnung vom Herrn Mekre und dann erzählt er ihr diesen Konflikt, dass er eigentlich die Begeisterung hatte, alles dafür tun wollte, aber jetzt so das Dilemma spürte, ich bin ja nichts, ich bin ja nur eine Marionette. Es gibt höhere Mächte, die mich fremd steuern. Und zuerst bestätigt Anastasia, dass es höhere Mächte gibt, die Einfluss nehmen auf die Menschen. Dann meint er, siehste, bin ich doch ein Nichts. Und dann sagt sie auch, wer das denn ist. Und zwar sind das
die Wünsche und die inneren Bestrebungen. Wir sind quasi die Auftraggeber mit unseren Wünschen und dann gehen höhere Mächte zur Tat und helfen uns, dass sie diverse Ereignisse unterstützend lenken, dass wir diese Wünsche auch in die Realität verwirklichen können. Und da findet er seinen inneren Frieden wieder. Dann so, okay, es kann höhere Mächte geben, aber ich bin doch kein Nichts. Ich habe ja Wünsche, wie er einen Wunsch nach einem Sohn hatte, wie er diese und jene Wünsche hatte. Und mit wenigen Worten schafft die Anastasia, seine heftige Depression quasi aufzulösen, indem sie ihm nahebringt, wie es denn läuft. Es geht weiter dann, vor uns liegt die Ewigkeit. Ja, es fängt ganz witzig an. Er wacht dann auf und hört Geräusche aus der Küche. Und Anastasia ist in der Küche und versucht, ein Frühstück zu bereiten nach üblichem Lebensstandard von Wladimir Maigre. Also mit einem Gasherd versucht sie was zu machen und dann hat sie wohl dann schon Mehl im Gesicht. Und indem er dann sie so sieht, ich sag mal, so ähnlich wie eine normale Frau, wird sie plötzlich ganz wohl ums Herz, weil vielleicht er zum ersten Mal sie auf die Weise lieben konnte, vom Gefühl her, wie er es gewohnt war, eine Frau zu lieben. So im Wald ist es sie für ihn einfach fast unantastbar, ja. Ja, so fast unglaublich. Und so war sie plötzlich mal, auch von dem Bild, was er sehen konnte, sehr nah. Und dann ist er ganz fasziniert von der Schönheit noch viel tiefer als sonst. Dann hat er noch eine Perlenkette, die er ihr schenken will. Vor Aufregung zerreißt er sie, dann fallen die Perlen runter, dann sammeln sie sie gemeinsam auf. Und bei dieser Begegnung mit dieser Freude und der Schönheit fällt er wieder in einen Schattenaspekt hinein, in die Traurigkeit. Mensch, jetzt bin ich schon älter geworden und bald werde ich sterben. Und dann sagt sie, Mensch, maximal der Körper kann sterben. Wenn du noch Bäume pflanzt und was Gutes fürs Leben aufbaust, dann können wir wiederkommen. Und ja, aber dann bin ich trotzdem tot. Und dann, wie werde ich dich dann wiederfinden? Und dann malt sie noch die Geschichte in den Raum, dass er als Junge eines Tages beim Wiederauftauchen auf Erden im Nachbargarten ein rotznasiges Mädchen mit krummen Beinen sehen könnte, mit Sommersprossen. Und er soll den anderen Mädchen nicht hinterher schauen und nur Geduld haben. Und eines Tages wird die Liebe zu ihr entbrennen und in diesem Mädchen würde dann die Seele von Anastasia wieder drin sein. Und das ist dann das Bild der nächsten Reise, der Ewigkeit. Ein schöner, glücklicher Abschluss. Haben Sie noch ein Zitat dazu? Es geht wieder um die Wünsche und Bestrebungen. Allein die Wünsche und Bestrebungen des Menschen können den Lauf der Dinge programmieren. Entweder in diese oder in jene Richtung. Das ist das Gesetz des Schöpfers. Nichts und niemand kann dieses Gesetz außer Kraft setzen. Auch nicht irgendwelche kosmischen Mächte. Denn es ist der Mensch, der über alle kosmischen Energien waltet. Vielen Dank, Herr Kirsch. Liebe Zuschauer, das war Band 5, Phänomen Anastasia, wer sind wir? Es geht in Kürze weiter mit Band 6. Das war der dritte und letzte Teil von Band 5, wer sind wir? Als nächstes geht es weiter mit dem Band 6, das Wissen der Ahnen. Freuen Sie sich auf die nächsten Sendungen. Bis zum nächsten Mal im Lebensforum Wohlstand aus Erfurt.